Oh. Oh nö, ey. Ach, Gerhard. Oh. Ja? Vollka, wir wollen saufen. Was? Wir wollen saufen. Jutta und Bernd. Weißt du doch. Ach, Gerhard, nö, sag mal. Was heißt hier, sag mal? Wir haben uns doch eigentlich auch verabredet. Du weißt das doch mit dem... Ich bin gerade nach Hause gekommen. Unterbrich mich doch nicht. Hast du schon wieder einen am Helm? Ja, hört mal, ne? Ja, ich höre das. Ich hab wirklich keinen Bock. Aber warum nicht? Warum nicht? Ich bin gerade erst in der Tür drin. Ich meine, es ist hier 9 Uhr oder was. Und du willst hier um 11 mit mir Frühschoppen. Dann machst du doch sonst nicht so einen Tarif von... Eigentlich mache ich ja schon Frühshopping, aber ich wollte mich gleich mal ins Bett reinschoppen. Dann ist das doch ein nahtloser Übergang, oder was? Dann können wir uns mal schön abtreffen. Was hast du denn eigentlich für einen Tarif, dass du mich um die Uhrzeit anrufst? Bist du richtig ambitioniert oder was? Jutta und Bernd haben hier Hochzeitstag und die laden jedes Jahr ein. Das weißt du. Ach, das ist mir doch scheißegal, was Jutta wieder für Sorgen hat und Bernd kann mich auch mal am Arsch schleppen. Ich bin gerade zu Hause, ich mach Bett. Ach, Jutta freut sich doch immer. Ich wollte noch einen rauchen, Ach, das ist so schön. noch die letzte Hülse hier wegmachen und dann ist Feierabend. Wenn du noch eine Hülse bist, dann kannst du direkt anknüpfen, oder was? Ja. Komm, Prost. Ich hab wieder ordentlich zugelangt. Ja, das hört man. Aber, Ich bin gestern um 9 oder was, bin ich losgeeimert. ach mein Vollka, nun komm schon, ich will dich mithaben. Zwitschern da die Vögel, oder was? Das sind nicht die Vögel. Nee. Das war das Bier. Entschuldigung. Dann nehmen wir gleich erstmal ein schönes Glas Prosecco, dann kommst du auch wieder auf Faktor. Das kenne ich überhaupt nicht von dir. Ich bin völlig irritiert. Kannst du nicht mal anrufen, wenn das ein normaler Tag ist, irgendwie oder was? Was kenn ich? Ich rufe immer an. Du Lass weißt, mich eh immer im Stich. Dann muss ich da alleine mich durch die Theken kämpfen. ja, ich arbeite halt. Was soll ich denn machen, Mann? Gerhard? Ja, was denn? Ist doch alles for free. Ja, Komm, Vollka, gib dir mal einen Schluck. Und dann kommst du mit. nee, ist mir scheißegal, Gerhard. Mit mir kannst du heute nicht mal mehr einen Pokal gewinnen. Also, wir brauchen auch keine Pokale. Wir wollen einfach nur schön fressen und Die saufen. kannst du noch auf die Wäscheleine hängen, einmal zum Austrocknen und dann ist fertig. Du hörst ja nicht mal mehr zu. Du kannst hier später auf die Wäscheleine hängen, aber... Das sieht ja auch wieder aus. So. Ja, das kann ich nicht sehen, das ist ein Telefon. Das ist ein Telefon, Vollka. Nee. Ich hab dir das eben schon gesagt. Mir ist das völlig egal, was sie vorhaben. Und Hochzeitstag hin oder her und Hochzeitsbrunch. Das ist bei Bernd und Ich Jutta halte eh nichts Tradition. vom Konstrukt Hochzeit, das weißt du. Ich auch nicht. Das will ich denn nicht auch noch Sag mal. begießen mit Frühschopping. Ich halte auch nichts von. Kannst du ja schön Hallo? Gruß ausrichten. Hallo? Ich hab das vorgezogen. Es ist doch Tradition. Also ich hab Sag mal, vorgetrunken für die. Richtig einen schönen Gruß aus. Ich hab schon. das ist ja auch klasse. Aber es gibt umsonst Fressen und Saufen. Ich glaube, meine Organe kommen hoch. Jeder lass sie mal drinne, das will keiner. Das will wirklich keiner. Ja, Entschuldigung, ich weiß. Hört sich an wie wie so eine Wildschwein-Safari hier gerade irgendwie. Ach, nicht doch. Wir setzen uns da hin und servieren uns richtig schön ein in die Röhre. Ich brauche noch circa 2 Minuten für die Präsente, dann habe ich fertig. Und dann lege ich mich ins Regal, dann kannst du machen, was du willst. Ja. Dann muss er, ruf Gernot an, der hat immer Bock. Ach, Gernot, den hatte ich gefressen, den Eimer. Ja, außerdem, Was? Ursula steht ja auch immer so früh auf. Den kriegst du wahrscheinlich auch schon an die Ja, aber ich Stelle. will nicht mit Gernot, ich will mit dir dahin. Fressen und saufen for free. Das hast du nicht oft. Nö, also Gerhard, leck mir am Arsch. Nee, möchte ich nicht. Wir machen jetzt Feierabend hier. Wegen dir fängt das Naschen nicht an. Also, grüß Bernd und Jutta, sag ich hab vorgetrunken. Wir sehen uns nächste Woche. Ruf doch vielleicht mal um 20 Uhr an. Dann bin ich noch Ja, am mach ich, Feiern. aber das finde ich echt Das schade. können wir auch. Du knickst doch schon wieder. Was knickst du denn jetzt so ab? Ja, mein Gott, dann knicke ich halt Du ab. bist eine Abknicker. Ich hab schon 50 Stunden am Abknicker. Stück oder was gearbeitet hier. Das reicht doch Du hast langsam noch nie mal. richtig gearbeitet. Okay. Ja. Ja, okay. Ja, was okay. Hab mich... Tschüss. Ja, tschüss. Tschüss. Ah, tschüss. Mein Gott. Volker, du hast das einzig Richtige getan. Oh, irgendwie ist auch immer. Ist ja nett, dass Sie an mich denken. Oh. Ja, Es gibt Schnitzel und Bratkartoffeln satt. Und Kassler wohl auch. okay, ich komm. Ja, genau. Bis gleich, ich trink noch aus. Halt die Wurst warm. Okay, Bis gleich. tschüss.